Hallo meine lieben Abonnenten, Neuzugänge, YouTuber, Gitarrenverrückte, Philipp Poisel-Fans. Ja, es geht heute um Philipp Poisel. Ich habe keinen Plan, wer das ist, aber ich denke, irgendjemand von euch wird so nett sein und es mir in die Kommentarbox schreiben. Das Ganze fing so an. Ich habe einen Request bekommen zu einem Song von Philipp Poisel. Leider habe ich zu diesem spezifischen Song keine Akkorde gefunden. Also habe ich mich mal durchgesappt durch die Lieder, zu denen ich Akkorde gefunden habe und bin jetzt bei diesem Song hängen geblieben. Er heißt Durch die Nacht. Er hat nur 4 Zeilen und nur 3 Akkorde. Und er ist super leicht. Denn die anderen Songs waren auch super leicht, aber ein bisschen merkwürdig. Wisst ihr was? Irgendwie hat mich, ich habe seine Lieder gehört oder seine Stimme und irgendwie hat er mich an jemanden erinnert und mir fiel mal wieder der Name nicht ein. Und ich war am Rätseln. Cluedo, Cluiso, Cluedo, Cluado, Cluiso. Ja, Cluiso. So, findet ihr auch, dass der ein bisschen wie der klingt? Die Stimme? Oder der Textinhalt? Oder der Stil? Oder liegt es einfach nur daran, dass er Deutsch singt? Ich weiß auch nicht. Ich habe irgendwie an Cluiso gedacht, als ich Philipp Poisel gehört habe. Keine Ahnung. Naja, ist vielleicht auch nur der erste Eindruck. Nun gut. Ja, fangen wir mal an. Philipp Poisel durch die Nacht. Ihr braucht dazu kein Capo und ihr braucht nur 4 Akkorde. Und zwar das B-Moll, so wie ich das mache, oder auch richtig so. Also das B-Moll, dann das G und das A. Das ist es schon. Und dann macht ihr einfach down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Dann zum G. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Und dann zum A. Down, down, up, up, down, up, down, down, up. Bei dem A macht ihr das 4-mal, bei den anderen beiden Akkorden macht ihr das 2-mal. Und dann klingt das ungefähr so. Und wir fahren mit dem Auto durch die Nacht. Und es hat nicht aufgehört zu regnen. So, viele von euch, die den Song nicht kennen, werden jetzt denken, das kann doch gar nicht der Song sein. Und viele von euch, die den Song kennen, werden das gleiche denken, denn ich habe die Melodie, glaube ich, total verhunzt. Wir hören uns mal das Original kurz an. Ja, können wir jetzt stundenlang so weitermachen? Das ist nun mal der Song von Philipp Poisel. Ja, gut. Ich kann ja mal eben meinen Beitrag dazu geben.
könnte jetzt mal eben ganz spontan ein Lied machen, aber das lassen wir lieber. Mir kommt das nämlich vor, als wenn der junge Mann irgendwie auf seinem Bett sitzt und so ein paar Akkorde aneinander reiht, sich ein Strumming ausdenkt. Ich meine, das ist ja immer so, wenn man singt, wenn man einen Song schreibt, aber das ist so witzig, irgendwie so 4 Zeilen. Naja gut, wer sagt auch schon, dass ein Song 20 Zeilen haben muss, aber... Naja, egal. Ich will mich ja nicht lustig machen, okay? Vielleicht werde ich ja noch ein super Fan von Philip Poisson. Aber es wäre echt cool, wenn jemand von euch mir mal eben sagen könnte, wer das Bock ist. Was ich noch sagen wollte zum Strumming, wenn ihr das könnt, natürlich lauter spielen als ich jetzt. Ich muss hier ein bisschen leise sein. Habe ich das überhaupt erwähnt? Egal. Also, dieses Abdämpfen wäre ganz cool, wenn ihr das machen könntet. Ich kann euch das nicht zeigen, weil ich selber nicht genau weiß, wie das geht. Aber ihr wisst schon, was ich meine, ja? Dieses Jason Mraz Strumming. Oder Milo Strumming. Immer dieses Abdämpfen, das würde ganz gut passen. Oder das Original einfach im Hintergrund laufen lassen. Dann wisst ihr schon, was ich meine. Gut, das war mein kurzer Beitrag zu Philip Poisson. Vielleicht findet der oder diejenige ja noch die Akkorde zu dem anderen Song, der eigentlich requested worden ist. Ich habe sie nicht gefunden. Und dann kann ich das auch gerne versuchen mit dem requesteden Song. Naja, wir schauen mal. Okay. Adios.